Wenn der Pokémon Go dazu überbringt, mehr So, ich hätte mir zu gern gesehen, wie der Ralle sich in den Vier. Zurück. Oh Gott! Nach vorne stehen und Abdruck vor. Genau das. 2 Stück noch. Stehen und komm! Stehen und komm! Jawohl, sehr gut. Da lang gedacht. Wieder da. Der Strom macht. Stehen. Jawohl. Gut.
Kleine Schritte zurück. Stehen, warte, warte. Jawohl, ohne Angst. Gut, gut, gut. Kleine Schritte zurück. Stehen. Und komm. Jawohl, gut. Und komm. Jawohl. Und fest laufen. Okay, warte. Und komm. Warte. Komm. Okay. Und komm. Steht. Zurück, warte und steht. Und komm. Jawohl, genau. Gut. Steht. Und komm. Und komm. Sehr gut, jawohl. Zwei haben wir noch. Und komm. Jawohl, sehr schön. Der letzte. Und komm mal. Fünf Stück. Gib es weiter? Ja. Langsam runter. 5 oder 6? 5. Langsam runter. Schnell so. 9, ne? Ja. Okay, dann langsam runter. Jawohl, schnell hoch. 2, sehr gut. 3, 4, der letzte. Jawohl, schnell hoch. Abnehmen, Tibor. Kurz warten, Ralf, nach vorne gehen. Okay. Kurze Kontaktzeit. Schön auf den Vorfuß. Jawohl. Locker rüber. Jawohl. Nein, alles gut, Timo. 5 Stück. 2, 3, genau. Langsam hoch, runter und schnell hoch. Jawohl, sehr gut, Timo. Genau das. Das ist der Zeit kurz. Okay. Ladefase, Muskel und dann raus. Bam. Genau. Ein Bein und drückst dich von hier oben an. Und komm. Genau, sehr schön. Alex. Was? Der Spruch von der Grafize? Und hoch. Hoch. 2. Ja. Alle. Stark, Junge. Kurze Kontakt. Nicht so hoch. Jawohl.